Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Grüße vom Wilden Kaiser. Die Sterndl sieht ma net, nur die Sunn, aber mir schauen uns jetzt einmal an Sternendeuter an. Dazu gehen wir in den Kniestand runter, nehmen den rechten Fuß nach vorne, damit wir 90-Grad-Winkel haben, die linke Hand aufs rechte Knie und mit dem rechten Arm, den nehmen wir erst einmal nach vorne und führen ihn langsam nach hinten, oben. Der Blick geht mit. Eine wunderbare Asana, um unseren Rücken zu stärken. Und um die Schultern zu stärken. Das halten wir und dann machen wir natürlich die andere Seite auch. An linken Fuß nach vorne, die rechte Hand aufs linke Knie, ein Arm nach vorne und lächelnd leicht zum Sternendeuter den Arm nach hinten oben führen. Darauf achten, dass die gegenüberliegende Schulter, also bei mir jetzt der rechte Arm, die rechte Schulter, dass die entspannt ist. So, liebe Leit, dann dad i sagen, haben wir's schon wieder. Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.